Die Runde wird. Läuft's? Ja, es läuft. Es läuft immer. Tipptopp. Willst du heute nach Zürich gehen? Was meinst du? Du bist heute in Zürich gewesen, hä? Ja, ich muss ja. Aber schnell irgendeiner läutet. Ich habe einen auf Discord angerufen und ich habe genau nichts mehr gehört. Sorry. Alles gut. Was hast du gesagt? Aber unsere Firma ist schon aufgekauft worden. Der Markus hat die Firma verkauft. Ah, okay. Und es haben eben neue Inhaber, also es gibt neue Inhaber und durch das ja wieder neue Möglichkeiten, sag ich mal so. Also ich bin jetzt ab nächstes Jahr der Geschäftsleitung von meiner Region. Nice. Das ist aber cool. Darum bin ich auf Zürich gegangen, weil der Hauptsitz von der neuen Firma ist in Zürich. Also Bülach. Ja. Bülach. Jetzt bin ich einfach mal vorbeigegangen, um ein bisschen zu schauen, wie die das machen. Und ja, ein bisschen zu lernen. Hat der Markus gut Geld gemacht, hä? Und Markus macht immer gut Geld. Ja. Nein, aber das ist auch schon, also ja. Sonst hat er auch die Firma nicht gegründet. Verkauft, ja. Was meinst Also er hat sie nicht verkauft. du? Er tut ja immer Firmen gründen. Ja. Also er hat ja verschiedene Firmen, aber das macht so meistens. Jo, genau. Aber seitdem, also jetzt haben wir schon Zeit in dem gesehen, muss ich sagen. Sie sind erledigt! Jo, nein. Jetzt wurde für Call of Duty Game mit drin. Ah, fuck. Ah, ich noch einen wollen wiederbeleben und dann. Das markierte Ziel! Ei, ei, ei. Ey, wieder nonstop abgeschnetzelt hier, ist ja krass. Ja. Das erste Spiel. Siege. Yes, ja, super. Das erste Spiel ist immer so. Ja. Verbliebenen Ziele ins Visier. Scheiß Panzer. Gegen Panzerli. Da führen. Bist du Panzer oder? Ja, aber. Also der Beste. Oh, jetzt kommen noch die anderen Jungs. Gut, jetzt sind wir voll Squad. Macht am meisten Spaß. Ja. Ich habe gefühlt Battlefield genau vielleicht eine halbe Stunde oder Stunde allein gezockt. Ja. Ja, also es juckt. Also es So, es reizt mich komplett nicht, allein zu spielen. Also das Spiel ist schon gut, aber es reizt mich halt nicht so. Also meinst du einfach Kampagne, meinst du, oder jetzt allgemein Nein, allgemein allein. Ja, Da das halt. ist schon so. Wenn du halt merkst, wie es Spaß macht, wenn du in der Gruppe bist, dann Ja, das ist Ja. schon so. Warte. Bin jetzt auch mega gespannt, wenn das Battle Royale am 28. rauskommt. Das wird sicher geil. Ich hoff's. Hey, wieso kann ich die Panzer? Ich kann die Panzer gar nicht ganz reparieren. What the fuck, was passiert hier, Mann? Gegenseite kontrolliert jetzt mehr Einsatzziele. Wie geht's? Es sind einfach zwei Panzer. Die ganze Zeit. Oh shit, oh shit, oh shit. Yes, Gott. Ja, super. Oh shit. Ja, ich versuche bei dir zu bauen. Der spielt immer wieder. Warum nicht? Ja, der Panzer ist eh weg. Unterstützt den Angriff. Unser Angriff auf Foxtrot läuft. An alle Einheiten, schwer gepanzerte Fahrzeuge sind einsatzbereit. Ja, aber. Oh, jede Sekunde steht mir. Ah. Fuck. Oh mein Gott, ich wieder respawned. Eine Sekunde, ich bin weg. What the fuck? Ja, Frischhaltefolie, wir haben noch ein Plätzchen. Wir sind eh gerade auch fertig in dem Game. Und dann komme ich back in die Lobby und dann können wir zu vier zocken, weil der Remo wartet auch noch ein anderer Kollege. Aber wir machen Dings, Ingame Sound, also Ingame Voice. Oder Luca, hast du Discord? Boah, ich aber nicht auf der Playstation einfach. Crazy. Ich glaube nicht auf der Playstation. Hörst du mich? Ja, wir können auch normal chatten. Oder beziehungsweise weiß ich auch nicht ganz, wie das funktioniert über Playstation. Ist eigentlich nicht so schwer. Aber kannst du für nächstes Mal musst du auf die runterladen, als App. Dann kannst du es im Hintergrund laufen lassen. Feindverführung an meiner Position. Also beim PC wüsste ich wie, aber bei der Playstation müsste ich schnell schauen, im Fall, wie das genau funktioniert. Luca, ja! Bist du? Ja, das bin ich. Tipptopp. Da ist einer. Oh nein, da sind zwei. Oh mein Gott, ich werde so grilliert. Oh shit, ich bin kein Medic. Nein! Nein. Jetzt bist du down. Okay. Ja. Ihre Einsatzziele abschließen. Tanz. Feindliche Kräfte halten jetzt mehr Einsatzziele. Achtung! Die Gegenseite hält den Großteil der Ziele und steht kurz davor, Boden zu gewinnen. Scheiße! Sani! Yes, Gott, okay. Ist auch einem Ecken chillen, ich glaube es nicht. Ja, pass doch auf! Du bist ein Idiot, Mann. Nein, jetzt bin ich gemessert worden, Alter. Das ist so eine Scheiß. Boah, oh mein Gott, Panzer! Oh Gott! Alter. Ja, nee, Mann. Das ist nicht interessant. Achtung! Feindkräfte haben sich die Mehrzahl der Einsatzziele gesichert. Nein! Ja, aber sie sind etwa vier Leute um die Ecke gewesen. Ich habe gesehen, wie du gestorben bist. Ja, wir sind wohl alle am Leben. Abartig, wirklich. An alle Einheiten! Schwer gepanzerte Fahrzeuge sind einsatzbereit. Easy, easy. Eigene Kräfte haben Delta freigekämpft. Ja, dann behalte das scheiß Delta. Ja, genau, Mann. Da, wo ich gestorben bin, schon können kämpfen. Alter, jetzt bin ich schon wieder gemessert worden, Alter. Ich verarschen. Ja, oh mein Gott, der Panzer. Oh, der ist da weg von hier. Alter, ich bin zweimal gemessert worden in einem Spiel. Ja, fuck, Mann. Shit. Seite hat weiteres Territorium erobert. Ignoriert Foxtrot und kümmert euch um alle verbliebenen Ziele. Eigene Kräfte haben die Mehrzahl der Einsatzziele unter Kontrolle. Alter, Luca, gute Pose hast du rausgeholt. Da. Was? Gute Pose. Alter, von hinten. Ja? Oh mein Gott, warte, ich kann dich holen. Ja. So, jetzt. Tipptopp. So. Oh mein Gott! Oh, Vorne, fuck, von vorne, hinten, ja, hat vorne mich auch. schwierig. Ah, Habe ich shit. nicht in Sicht gehabt. Oh je. Ja, genau. Yes. Eine gekillt. Panzer zerstört, sehr gut. Ai. Weil wir dafür das D jetzt nicht verlieren, Alter. The fuck? Oh. Ja, genau, okay. Sieg! Nice. Wir müssen schnell zurück in die Lobby gehen, weil der Remo wartet. Dann haben wir schon ein drittes Mal. Ja. Top. Back in die Lobby. Hallo Remo. Hallo zusammen. Hoi. Schön, dass du auch noch gekommen bist. Ja, schön, dass du gekommen bist. Aber Remo, dein Level musst du ein bisschen Vollgas geben. Das ist nicht so. Alter, 25 ist nicht so schlecht. 48. Das ist crazy. D, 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 D. So, Lee. Oh, Alter. Er ist gut beschäftigt. Ab zu B. Nein, zuerst zu A. Dann kommen wir zu D. Ah, D ist schon Gegner. Au, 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 au. Da brennt der Baum bitte. Ah, vor allem mit der Schrotflinte kommt um die Ecke, Alter. Haben wir das auch einen da gerade belohnen mal. Ja, Luca! Ah nein, jetzt ist schon gar nicht Luca. Na, warte, warte. Oh mein Gott! Yes, nein, komm. Beide Seiten gesehen. Aber Kack. So, was nehmen wir? Hat's da hey, Gegner oder haben wir Helis? Alter, der mich will abstechen, der Pisser. Alter. Attila, Attila. Ja, Raymond, du liegst dort. Bei mir ist gerade eine Leiche. Bei mir ist gerade ein Gegner. Ja, einer hat mich geholt, ich habe einen geholt und der andere hat mich geholt. Prinzessa German. Weil da, Rang 32, glauben Sie. Leicht gepanzerte Fahrzeuge einsatzbereit. I have a tank! Sie pushen C. Das ist da. Nee, Mann. Ja, genau. Oh mein Gott. Yes. Jo, genau. Scheiß Panzer, Mann. Digga! Hallo, mein Panzer! Völlig am Arsch! Alter, da habe ich richtig versammelt, den Panzer. Das tut mir wirklich furchtbar leid. Team. Die kommen so eh. Achtung, die Gegenseite hat mehr Einsatz. Oh shit. Und ich liege Ich kann ihn. Ich kann ihn, Remo. Stark. Stark, stark, stark. Jetzt ab ins Herz! Schön. Hab ich gern. Oh, einer rot. Zwei, Nein. Ach so, gut. Drei. Ich keine Ahnung, wie der gestorben ist gerade. Fuck! Ja, Zilla. Was hat der gemacht, Alter? Das habe ich da nicht gesehen, hast du das jetzt genau Oh. gesehen? Kacke, Alter. Ja. Da kommen zu viele. Da kommen zu viel. Alter, das ist Kimpappe. Okay, jetzt Kimpappe ist tot. Kebab. Ziel Echo an. Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Haltet sie. Wir haben Einsatzziel Bravo freigekämpft. Ich habe einen feindlichen Scharfschützen in unserem Einsatzgebiet gesichtet. Alter, so viel da. Ja. Das heißt gerade alle zu C. Intensive Unterstützung am markierten Einsatzziel. Boom! Das ist aber eine schöne Explosion, du Gappelari nochmal. Ja, das ist auch schwierig. Sprengladung bereit! Die Gegenseite hat sich mehr Einsatzziele gesichert. Wir müssen uns sammeln und den Angriff kontern. Mein Gott, Mann, was sind das für Campers? Wir rücken zu Einsatzziel Echo vor. Nein! Eh, am Chillen. Ja. Bin getroffen! Oh nein, der hinab, er holt mich nicht. Doch, er holt mich. Ja, Ich bin da, ich bin da. ja. Panzer kommt von rechts. Jetzt das Problem. Wir kontrollieren mehr Einsatzziele als die Gegenseite. Hoppla. Ich bin doch komplett falsch am Platz, Alter. Komplett falsch, Alter. Oh, Panzer. Ja, Panzer. Alter, mit der Schrotflinte, Mann. Also nein, sie kommen zwei rein, zwei kommen rein. Achtung, Achtung, Achtung. Boah, wie viel. Einer killt mit dem Ding, mit dem Defibrillator. Ja. Nochmal einer. Ja, ich bin da. Nein, ich renne mit dem Hammer rum. Ah, ich muss mit der Schrot, Alter. Ich muss nachladen, das ist schon unfair. Wir verlieren C. Achtung, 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 sie sind gedrungen. Ja. Da rennen bei mir Spawns, sie sind gedrungen. Tiger, da wird wieder gesniped, Alter. Da, Jungs, kommen wir mal führen. So, anführen. Ja, zu E. Oh shit. Da ist ein Panzer. Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele gesichert. Wir müssen uns sammeln und zurückschlagen. Hier ist etwas Munition. Mit Munition. Oh, Panzer. Achtung, wir haben Boden verloren. Ziel Delta ist nicht länger Teil der Oh. Oh shit, Alter. Jungs, Achtung, Panzer kommt jetzt da. Von wem ist der auf allen Seiten, ey? Scheiß Panzer. Seite oder so. Und einer Remo. Ja, und bei dir ist einer im Haus irgendwo. Ja, zwei da gewesen. Sprengsatz ist scharf! Bereithalten! Nein! Ah, Sniper, Alter. Crazy. Komm, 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 Moment. Oh shit, hast du aufgegeben. Ach, nein! Ja. Ein Claim war im Boden gewesen und ich werde von der Hurensohn. Oh mein Gott, nein. Schön, dass du bei meinem Gadget reingehst, Attila. Gib mir schön Punkte. Egal. Nein, sehr Kann ich das C verteidigen? Wenn nicht Bastarde. Digga. Warte, komm, komm, komm. Ah, aber es muss schnell sein, weil der steht auch nicht. Oh shit. Sniper! Das ist eh nicht gerade ein guter Platz to be. Ganz ehrlich. Panzer. Uff. Oh. Digga. Konzentriert euch auf alle verbliebene Ziele. Der Panzer, Mann. Oh shit, der kann nicht fliegen, der kann nicht fliegen. Hab Panzer zerstört, bin auf dem Dach oben. Aber sie haben mich schon bemerkt. Wir brauchen offensive Unterstützung am markierten Einsatzziel. Es wäre cool, wenn einer zu mir kommt mit Munition. Hat mehr Einsatzziele unter Kontrolle. Geil, Geil. Ich fahr. Hey, Luca, kannst du bei mir einsteigen? Mir Munition droppen. Warte schon, wo bist du? Da, Bin auf dem Dach. kann ich, da, Oh. habe ich gemacht. Danke. Machen wir so ein Spawn-Ding da oben rein. Das ist der. Oh, aber jetzt rennen wir den Kopf. Oh. Ja, ich schau da, echt geil. Schieße den Helikopter ab! Wo ist er? Da. Er ist down, er ist down, er ist down. Sicher. Er ist down, er ist down, er ist down, er ist down. Ah, ne? Einer Wir müssen noch abschießen. Luca, wir brauchen eine neue Munitionsbox. Der andere ist Da. auch. Da, da, da. Ah, geiler Ort, Mann. Oh, Hey, unten bei E sind mega viel. Ja, ich glaube. Achtung, nein! Nein! Oh, shit. Oh, Oh gerade auch. no, Ah, Alter, oh gerade no. runtergefallen. Ich bin noch an der Grenze, warte, musst aufpassen. Nur im Sniper. Geil. Das Ding ein bisschen. Ah, ich Ah, gebe mir der Munitionskiste. Sniper Moment. überall. Alter. Oh, da pieft's. Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Haltet sie. Da runtergefallen, Alter. Wir brauchen Angriffsunterstützung am markierten Ziel. Ich bin gerade unter uns noch hure viel. Fuck, mich jetzt. Bitte aufholen. Aber geduckt. Oh shit, Alter. Danke. Alter, was böllert auf uns? Da jetzt Dings, das ist eine Munitionskiste. Da. Die Munitionskiste ist kaputt. Au, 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 au. Ah, so eine Kackpanzer schießt auf uns, Alter. Ah, er hat mich. Ammo! Danke. Ah, fuck, nochmal. Tschüss. Mörser! Die Mörser auf uns! Oh, was? Scheiße, ich bin runtergefallen. Oh mein Gott, ich bin runtergefallen. Ja, die Mörser auf uns. Ich glaube auf dem anderen Dach. Alter. Oh Mann, Pummel will dort joinen. Schnell, nicht, kommt nicht runter. Nein. Alter, das Dach ist nicht mehr safe. Ja, die Mörser unser Dach. Alter, das Dach ist kaputt! Runtergefallen. Könnt nicht joinen bei mir. Genau, auf dem Dach. Ja, ich weiß nicht, wie safe das ist. No, es geht im Moment noch wieder. Geht. Die sind erledigt! Wurde freigekämpft. Sehr gut! Feindlicher Panzer zerstört! Au, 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 au. Oh, es braucht wieder Munition. Alle die Dächer sind bodenlos. Gerade mir da abgeschossen. Ah, Headshot bekommen. Ach du Kacke, Alter. Die werden uns. Sag nicht. Alter! Oh, jetzt. Fuck mich auch. Links, da in dem Graben. Oh ja. Oh shit, Panzer. Ah, da hat auch. Ich hab dich! Machen wir weiter! Feindlicher Panzer zerstört! Feindliche Einheit in Sicht. Wie? Wo? Warum? Oh, ich hab. Na, das sind jetzt alle Sniper da oben. Ich halt mal runter. Achtung, sie hat Dings kaputt gemacht. So Revive-Ding. Mach nochmal, mach nochmal. Südlich von eurer aktuellen Position befindet sich ein feindlicher Scharfschütze. Achtung, Dings kommt da wieder. Oh shit! Erzähl. Das ist tödlicher Headshot gewesen. Ziel auf E, Alter. Ah, ich bin runtergefallen. Der Heli ist hure am Ragen. Alter, ich stirb nur noch, Alter. Ich kann nicht mehr auf das Dach, Alter. Da brennt der Baum. Es ist schön gewesen, aber wir müssen wieder Punkte machen. No, Remo kann die. Nein, ich hab nicht. Das hat mich geil. Östlich von euch gesichtet. So Jungs, gell, spawnet ja nicht bei mir. Halten jetzt mehr Einsatzziele. Ende. Nein! Ja, das stimmt. Jump auf dich. Oh, Alter, jetzt bin ich extra zu dir und du gehst auf, oder wie? Ah, sorry. Alter, wie? Alter, nein. Komm nicht mehr. Ich hab doch nicht gewusst, dass du es auf mich wird gesniped. Zeigt es für euch oben auch noch irgendwie alle Ziele an? Mhm. Nein. Ich habe noch B, C, D, E, F. Und einmal der, der auf dich geschossen hat von rechts, habe ich geholt. Oh, das ist wichtig gewesen. Die Sniper auf mich kommt doch nicht weg. Jetzt hat er mich gehabt. Jetzt hat's mich gehabt. Also eins müssen wir rein, oder? Nein! An was bin ich hängen geblieben? Ah, an so einem Stück halbe Mauer, was es am Boden gehabt hat. Fucking Claymore, Alter. Nein, guck nicht. Vor, die Kontrolle über das Einsatzgebiet zu übernehmen. Haltet weiterhin die Mehrheit der Ziele. Sichtkontakt zu feindlichem Panzer. Kontakt! Feindliches Fahrzeug! Die Gegenseite hat sich mehr Einsatzziele gesichert. Wir müssen uns sammeln und den Angriff kontern. Feindlicher Panzer aufgeklärt. Splittergranate geworfen! Fuck! Snipers! Die grössten Feinde von mir. No, fuck, man. Einsatzziel markiert. Wir brauchen eure Unterstützung im Digga! Ah. Oh. Wir dürfen eh nicht verlieren. Ja. Ja, 21:16. Ist okay, aber nicht so viele Punkte gemacht, wenn wir zu wenig Flagge eingenommen haben. Unentschieden. Ja, ich gewonnen. Oh mein Gott. Unentschieden. Das ist jetzt nicht. Unentschieden. Ah, du einfach. Nie gesehen. Crazy. Musst du niemandem erzählen. Bestleistung. Am Fahrzeug versucht Schaden. Aufgehender Stern. Da, genau. Natürlich. So, kommst du aufs WC. Let's go, guys. An alle Einheiten. Ziele sind Oh, ich bin Squad Leader, endlich. Ich muss markieren. Und ein bisschen mehr Pünktlich. Wir haben ein feindliches Fahrzeug östlich von euch gesichtet. Wir halten jetzt Einsatzziel Bravo. Alles klar. Sichert das Ziel dort. Wir müssen das Ziel dort bekämpfen. D. Heilige Scheiße! Einsatzziel Delta ist unter unserer Kontrolle. Sichert und haltet das Einsatzziel dort! Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Feindliche Digga. Das ist schlecht gewesen von mir. Wir haben mit dem Angriff auf Echo begonnen. Unsere Truppen halten den Großteil der Ziele und stehen kurz davor. Wir haben Einsatzziel Echo freigekämpft. Die Gegenseite hat sich mehr Einsatzziele gesichert. Ich habe mal ein neues Squad gemacht, komm da rein. Okay, wir sind nicht mehr im gleichen Squad, komm in mein Squad rein. Charlie an. Unsere Truppen haben kampfbereite leichte Panzerfahrzeuge. Wir brauchen Angriffsunterstützung am markierten Ziel. Das ist unser Ziel! Das holen wir! Ich sehe, wie. Ich bin. Ah. Hallo? Ja, jetzt sind wir wieder drin, Alter. Was soll das? Wieso haben wir die nicht gehört, oder? Wenn wir nicht im gleichen Squad gewesen sind. Nein, wenn du in der Gruppe drin bist, dann solltest du uns das einmal hören. Nein, sicher. Eigentlich schon. Ja, eigentlich schon. Die Gegenseite hält mehr Ziele als wir und wird bald Boden gewinnen. Das C holen. Bekämpft das Ziel dort! Wir haben Delta freigekämpft. Feindlicher Angriff auf Foxtrot eingeleitet. Wir greifen Charlie an. Unsere Kräfte kontrollieren mehr Einsatzziele als die Gegenseite. Unser Ziel! Holen wir! Wir haben Charlie freigekämpft. Gut, jetzt D. Das Ziel dort bekämpfen! Feindliche Kräfte kontrollieren jetzt Delta. Digga. Ich hätte auch gewusst, dass ich da komme. Jungs, wir müssen den holen. Attacke! Oh. Und kein einziger Kill. Achtung! Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele unter Kontrolle. Jungs? Hallo? Einsatzziel Echo ist jetzt unter unserer Kontrolle. Schwer gepanzerte Fahrzeuge einsatzbereit. Verteidigt den Punkt dort! Macht schon! Hallo, Jungs. Ich höre sie nicht. Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Sichert unsere Verteidigungsstellungen. Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele genommen. MG aufgeklärt! Volle Deckung! Unsere Kräfte greifen Delta an. Beobachten einen feindlichen Panzer östlich von eurem Standort. Wir halten jetzt mehr Einsatzziele. Macht weiter Druck. Eigene Kräfte haben Einsatzziel Foxtrot freigekämpft. Wir haben die Kontrolle über Einsatzziel Charlie verloren. Einsatzziel markiert. Wir brauchen eure Unterstützung im Angriff. Achtung! Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele unter Kontrolle. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Ich höre euch nicht. Feindlicher Angriff auf Delta eingeleitet. Feindlicher Angriff auf Charlie bestätigt. Die Gegenseite hat sich mehr Einsatzziele gesichert. Wir müssen uns sammeln und den Angriff kontern. Digga, von zwei Seiten. Wieso höre ich meine Jungs nicht mehr? In Gruppe. Ja. Einsatzziel Delta ist wieder neutral. Oh ja, sind nicht Kopf da wieder. Sichern und halten. Wir greifen Einsatzziel Delta an. Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Sichert unsere Verteidigungsstellungen. Wir haben Delta freigekämpft. Markiertes Einsatzziel unter Beschuss. Wir müssen es verteidigen. Ich beobachte eine feindliche EMP südlich von eurem Standort. Ich habe die Kollegen, aber was ist das für eine Scheiß? Oh, brauche ein Sunny! Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Vielen Dank. Unsere Truppen haben kampfbereite leichte Panzerfahrzeuge. Wir haben Charlie freigekämpft. Wenn wir das Patt halten, können wir unser Einsatzziel nehmen. Einsatzziel Charlie wurde gesichert. Tiege durch die Wand. Chat. Ah, das läuft überhaupt gar nicht. Angriff auf das markierte Ziel. Das erste Spiel, ja, aber jetzt. Töde Höse. Achtung, Einsatzziel Charlie wird angegriffen. Eigene Kräfte haben Angriffsziel Delta genommen. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Bravo an. Charlie freigekämpft. Du. Schwer gepanzerte Fahrzeuge sind Top. einsatzbereit. Das war ein super Einstieg gewesen. Einsatzziel Delta an. Oh shit. Was macht er? Alter, ist der bedeppert? Was landet er bei den Gegner? Chat, wieso landet er bei den Gegner? Was hat er geraucht? Ganz ehrlich. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Splittergranate! Wir haben Delta gesichert. Mit den Granaten, Alter. Delta ist verloren. Das ist ein Panzerjet, den gehen wir nicht an. Nicht jetzt nachladen. Einen haben wir noch gehabt, Chat. Das Wichtigste. Den einen haben wir noch erwischt. Brauche einen Sunny! Natürlich mit der RPG mit die Rifle in der Hand. Kann ja genau gar nichts machen. Wir kontrollieren das Einsatzziel wieder. Die volle Kontrolle über das Schlachtfeld. Los! Panzermarsch, bist voll. Angriff. Sichert und haltet das Einsatzziel dort! Stellung! Hier ist etwas Munition! Ich hab Munition! Hier, Munition! Wir kontrollieren das Einsatzziel wieder. Angriff auf das markierte Ziel. 26 noch 4 Levels. Nein, ich hab mich gekriegt. Zieh mich zurück. Achtung! Beendet die Pattsituation, sonst sichert die Gegenseite ihre Einsatzziele abschließend. Hallo! Friends! Zurück in die Lobby! Jetzt wird man nur mal online angezeigt, Digga. Hallo? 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 Hörst du mich? Aber du hörst mich nicht. Was ist das für eine Scheiße, Alter? Hallo, hallo, hallo. Ja, ich höre den jetzt tatsächlich. Ja. Die Kollegen hat die vorhin auch nicht gehört im Fall. Also, die beide nicht gehört. Ja, super. Du mir nochmal beitreten. Oh Mann, ey. Was ist das für ein Quatsch? Chat, was ist das für ein Quatsch? Das ist eine Katastrophe. Was haben wir da übrigens noch so schönes freigeschaltet? Hallo? Ja. Ah, jetzt höre ich dich wieder. Ja. Das ist so ein Geil. Schmutz. Nein, wir haben die beiden vorhin nicht gehört. Also, Richtig dumm. Ist es weg? Mhm. Bei mir ist. Ja, er ist gegangen, ja. Oh. Schon, es ist erst 9. Ja, er ist offline. Und gesagt, er geht jetzt. Warte schnell. Ja, aber wir sind Freunde. Ich habe schon einen Kollegen Nachricht geschickt. Wir sind ja alles nur noch zu zweit und er ist auch zu zweit, aber auch zu viert. Oh. Alter, die Kackwaffe haben jetzt endlich. Auf Level 26 noch 4 Level. Wir haben es geschafft. Wir können wieder mit meiner Main-Waffe zocken. Hast du Arc Raiders gesehen, das Game, wo es raus ist? Ja, ich habe das schon mal in einer vorherigen Beta-Test gezockt gehabt. Ja, also ist schon gut, aber ist nicht so mein Genre, würde ich jetzt mal sagen. Du? Ja, ich finde es geil, ich habe es mal vorgemerkt, gehabt, ganz, ganz am Anfang. Und jetzt gesehen, was so abgeht, ist schon ein cooles Game. Also. Ja, es ist schon geil, aber ich habe keine Ahnung, wenn du sammelst und du stirbst, dann ist alles weg. Das ist crazy, ja. Das ist wirklich brutal. Das ist nicht so mein Spielstil. Du musst eigentlich Ja, es ist schon jede Runde musst du aufpassen, gefühlt. Weißt du, kannst nicht so einmal so im Battlefield auch irgendwie Bullshit bauen. Das ist brutal, ja. Fuck. Gut, komm. Ein unbekannter Fehler ist aufgetreten. Kann ich mal ein Spiel starten? Was ist mit dem Spiel los? Aber was sind deine Kollegen? Kommen sie nicht? Es ist noch nicht zurückgeschrieben. Aber ich kann eh kein Spiel gerade starten. Mein Gott. Komisch. Bei mir steht Warten auf Partyführung. Ja, bei mir schon Dice Online Error. Schnell. Ich habe dich schon mal als Gruppenchef befördert. Kannst du ein Spiel starten? Chef Was willst du Eskalation. machen? Eskalation. Ja. Ja. Ja, super, der geht halt so. Ah, jetzt sind sie gerade reingekommen. Ja, Hat jetzt automatisch gestoppt, oder? Ja, ist gestoppt. Jetzt muss ich noch warten, kommt noch jemand? Immer kommt noch jemand. Ah, die sind wahrscheinlich im Discord am Reden. Ich muss zuerst aus Discord rausgehen und dann da rein joinen, dass er da reden kann. Oh, weißt Hörst du mich? Ja, du, Das Isa kommt noch. Okay, tipptopp. Ah ja, da ist ja. Torte mit Salz, gell? Ja, Oder ich gehe schnell in Discord zurück und sage ihr, das war super. Das ist erst Level 27. Das ist höher. Hallo? Grüezi. Okay. Du bist erst Level 27. Ich? Ja. Ja. Eieiei. Weil ich mache einen neuen Squad auf, dann können wir den gleichen Squad. Alter, ist die Sound scheiße. Können wir den Jackal? Jekyll. Mir ist da noch wird gesucht. Bei Kann mir ich gar nicht auch. machen. Ah, jetzt bin ich plötzlich auf Liberate. Ich hoffe jetzt, dass mit dem Sound passt, weil vorhin hat es Okay, mega jetzt. rumgespackt. Ja, voll Scheiße. Kann man die Leute einstellen, so separat mit der Lautstärke? Ja, kannst auch noch andere Sachen einstellen im Sound. Wieso? Hörst du aber schlecht? Ja, der Patrick schreibt mir einfach ins Ohr. Patrick ist bei mir perfekt. Ja. Aber kann man das so einzeln die Leute? Einzeln glaube ich nicht, kannst nur stumm schalten. Unsere Fahrer fahrt mal da, oder? Ach, ich bin Squad Leader. Discord ist kein Thema. Luca hat das noch nicht. Aber er wird sich das noch besorgen. Ja, tut mir leid. Ich bin der Einzige, der irgendwie Sind drin auch ist. nicht so alle affin mit Spielverderber. Discord. Das Ding steckt fest. Alter, Ah, jetzt Patrick, geht's. du bist so laut. Ah! Nein, Patrick ist bei mir ganz normal laut. Nein, bei mir ist es so, als hat das Mikrofon im Hals. Es überschlägt noch so geil. Was? Warte, ich mach's jetzt ganz weit weg. So weit, wie es geht. So Ist so weg wie besser. gut. Nein. Achtung, Achtung, ich bin sehr. Oh! Oh shit. No. Also ich mache einfach alle leise. Ihr müsst mich einfach ein bisschen anschreien, wenn ihr etwas wollt. Okay! Noch nicht jetzt! Ah. Welcher Squad Leader? Hallo, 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 hallo. Ich glaube, ich glaub. Ah ja, Ja, ich bin. Ich hab zuerst gedacht, ich bin's, aber dann hat's geändert irgendwie. Ich glaube, A habe ich als erstes markiert. Einfach gerade nochmal die Map. Ja, die ist aber schon mega selten, die Map. Was? Die Map ist mega selten! Aha! Ah nein, ich muss nicht schreien, gell? Nein, du nicht. Schade, jetzt hörst du nicht, wie ich mit Generoso Cake schmatz. Ich höre dich noch genug gut. Wir verlieren C. Was ist das für ein Modus? Amuni machen. Eskalation. Eskalation. Wie immer. Einfach Flagge-Idee. Ja, hab's versucht. Alter, wieso brenne ich plötzlich? Brandgranate wahrscheinlich. Luca, hol mich! Ah. Ich wusste, du sicherst mich. Digga. Hat auch mal gefickt worden. Ich laufe da nur rein. E markieren bitte. Ich muss spawnen, ich habe Spawn-Timer. Gepanzerte Fahrzeuge einsatzbereit. Ihr habt einen Angriffsbefehl erhalten. Stimmt gewesen. Wir rücken zu Delta vor. Ich bin bei dir. Ganz schön. Wir haben Delta freigekämpft. Oh, Call of Duty Spieler. Oh. Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Verstärkt unsere Stellungen. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Fuck off. Nein, wieso? So tot. Patrouille. Komme. Achtung, sind gerade ein paar vor mir jetzt. Ui, sind 1000. Ah, du bist gar kein Sunny, sorry. Wir müssen das markierte Einsatzziel verteidigen. Ah, fuck, das ist ein. Oh shit. Oh, das sind sicher etwa 10 Leute jetzt. Ah, voll. Zwei weniger. Du jetzt. Aber sie leben alle Warte, wieder. ich, Sie stürmen C. Digga, da kommst. Oh mein Gott, kein Muni mehr. Ah, oh Gott, zu nervös. Dimitri, hol mich rauf. Feindliche Truppen halten mehr Ziele. Sie sind kurz davor, Territorium zu erobern. Ja, super, jetzt geht das Ding ist der Heli. Ja. Kontakt! Feindliche Truppen gesichtet! Alter. Alter, da kommen Ja, voll. Hunderte. Ich kann den Gunner im Heli brauchen. Ich komme. Mit ihnen, yes. Oh. Alter, da will uns jemand. Oh mein Gott. Bitte. Alle. Sick. Oh. Ja, schade. Einfach zu viel. Was? Schaff's vielleicht mal zu dir? Ah, es sind mega viel da. Es ist eigentlich ein Sunny neben mir, aber der ist zu busy. Ah. Okay, geschossen. Unsere Truppen haben kampfbereite leichte Panzerfahrzeuge. E markieren, wenn's geht. Spawn-Timer. Ja. Irgendwo ist da einer. Alter, der ist ja bei uns im Häuschen drin gewesen. Nein! Natürlich, keiner von denen ist Sunny. Unterstützt Angriff an markiertem Einsatzziel. Schon wieder bei B. Ich brenn. Nein. Wie du geschaut hast. Das bin ich, Alter. Machen wir weiter! Holen wir den. Oh. Scheiß Heli. Danke. Bitte. Oh, da vorne ist ein Panzer. Rückzug. Die Gegenseite kontrolliert jetzt mehr Einsatzziele. Digga, Scharfschütze, der liegt genau dort am Boden. Ja, liegt grad vor mir, aber kein Winkel, weil der andere auf mich schießt. Dimitri. Ja, es sind schon zu zweit. Vertragspanzer. Ja, dann ich können abschießen. Ich war bei dir im Heli gewesen. Hast du vergessen. Ja, wenn das der so lange anvisiert hat. Ja, er hat es irgendwie, ja, also jetzt nie richtig wollen nehmen, das Visierung. Das ist so ein Scheiß. Komisch. Alter, ich lieb das, wenn der Granate schmeißt dich und es explodiert und du killst richtig schön. So richtig befriedigend. Alter, wie schnell ist der? Mhm. So. Ah, der hockt da innen im Eckli. Oh mein Gott, was spielt so. Alter, der Typ. Digga. Don't try to fly again. Ich hasse es, wenn jemand im Panzer ist und er checkt es nicht, dass er mit der Primärwaffe Sachen kann markieren. Eieiei. Also ich weiß nicht, wo ihr seid, aber ich bin noch ganz oben. Mhm. Hat 10-4 gestartet und mit 11-11 aufgehört. Ja, wenigstens mit Minus. Ja. Also ich habe den Kronos Quasi nicht rausgenommen. dabei gewesen. Ja, das ist der Kronos rausgenommen. Nicht mehr wie vorrennen. Ja. Ja, verstanden. Mhm. Weil ich habe eine Herausforderung, ich muss in einer Eskalationsrunde 35 Einheiten töten. Wieder war gut. Das ist wahrscheinlich schon mein letzter, ja. Eieieiei. Ja, das ist schon mein letztes Game. Oh, Was haben wir denn überhaupt für Zeit? 9:15. 9 oder so. Der Squad Leader, ich nicht. Ich auch nicht. Entschuldigung? Squad Leader, wenn LB druckst auf die Flagge, kannst du sie vielleicht markieren. Wenn ich LB drücke, Entschuldigung, ich habe dich nicht verstanden. Auf LB drücken auf die Flagge, dann kannst du sie markieren, dann bekommen wir mehr Punkte, wenn du aus bist. Leider zeigt es das nicht richtig an. Digga! Ha, gemassert! Sagst du, bei sich ein Auto hinter uns und wir werden geröstet. Okay. Ich hätte gerne einen Waffentoken, um die scheiß Waffen zu nehmen. Hey, ich komm vielleicht. Nein! Check nicht, wo er ist. Ah, ja, immer noch. Ah, Ich glaube zwei im Fall. der Fat Hazy Blunt. Kifferboy. Und Rögler. Luca, ich lieg rechts von dir. Im Gang. Ich werde gerade beschossen. Oh mein Ah, So schade. kommt eh die Frachtaxe. Euch um alle verbliebenen Ziele. Ah, was ist da vorne? Sind noch Alter, zwei. einmal piekt. Ja. Ja, ich glaube, so läuft dann seine. Schick mal unser Fahrzeug voraus. Ich hab gesmoked. Ja, da sind zwei rumlaufen. Oder eine. Hilfe! Ich Jo. verblute. Der Nacho Rossetti, Alter. Der ist auf dem Auto. Ah, das ist ein scheiß Dings. Fahrzeug. Ja. Echt, wir Jo, können die nicht genau. holen im Fall. Ja, alles gut. Sie kommen jetzt zu viert. Zu fünft. Alter! Sechs. Mehr wie vier. Also, ich immer so nach und nach sind es, glaube ich, sechs Leute, die Ja, auf es sind ihn noch viel pushen. mehr gekommen. Ich kann nicht Zack, sehen. gemassert. Zack, kann ich sehen. Alter, der scheiß Fat Hazy Blunt, Alter, der kommt um die Ecke Ah, und ich bin schon tot. Nein, wieso hast du die rausgedruckt? Aber ich kann nicht sehen, dass du hinter mir bist. Ich hab gemeint, das ist gegen. Oh shit. Ja, Achtung. Cobra ist da unten, Achtung. Ah, die Cobra kommt jetzt rauf. Oh mein Gott. Mit dem Sie kommen Kollegen. alle auf G, sie kommen alle auf G. G. Ja, sicher sechs Leute auf G. Ja, wir haben noch F. Super. Glücklich. Ah ja, aber F ist sicher das Nächste, was ich komme. Ja, es ist auch das Letzte. Die sind gerade auf Tour. Suche. Oh ja, es Ja, da kommt kommen etwas. sie alle. Alter, hab mich einfach. Ja. Ah, das sind die Besten. Und das heisst, wir machen die Tour hintendurch wie ihnen, oder? Schön zu sehen. Ja. Uiuiui, da wird geschossen. Zu dem vierten Was? bin ich jetzt geschossen. Warte, ich versuche zu kommen. Danke. Spielst du das auch das LMG? Ich kann da nicht hinten durch. RPK, ja. Ja. Ja, ich will auch die Tarnung. Ja, ich brauche noch 3,5 Levels. Aber ich bin noch nie mit dieser Waffe, das ist das Problem. Oh, der ist weg. Alter, einfach schon 2-0. Gar nicht, wie der Modus sollte funktionieren. Wie erobere ich nur, dass halt Flaggen weggehen mit der Zeit? Oh, ich verstand dich gerade nicht, wenn ich schieße. Es ist wie Eroberung. Nur die Flaggen gehen Okay, weg. danke. Wir rücken zu Delta vor. Einsatzziel wurde zurückerobert. Jetzt wenn wir. Ja. Oh, wollte mir Raketen werfen aus dem Hütli raus. Was willst du jetzt da? Sichert unseren Vorsprung bei den gehaltenen Zielen. Dann können wir Boden gewinnen. Nein! Ah, jetzt kommen sie noch von der Seite. Angriff auf das markierte Der Medic läuft weg. Ja, aber es war jetzt viel los gewesen. Mir egal, ich soll mich reviven. Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele Die fremden Medics. Soll ich das Leben von mir gehen? Oh. Tank. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Foxtrot an. Unsere Kräfte kontrollieren mehr Einsatzziele als die Gegenseite. Oh stimmt, die Fahrzeuge-Rammi habe ich mal ausprobieren. Fahrzeugrammi. Slam Ja, du kannst eine Slam-Mine auf dein Fahrzeug vorne drauf und dann in den Panzer reinfahren. Oh Mann, ey. Komme. Zwei vor mir, Achtung. Oh shit, ja, das ist einer von der. Alter, der ist 30 Meter von mir entfernt gewesen mit der Schrot, Alter. Leicht gepanzerte Fahrzeuge einsatzbereit. Ich habe gesniped, Attila. Da, wo du bist. Danke. Oh. Ja, Wichser. Sorry, ich nehme schnell. Nein! Ich brauche verdammte Medizin! Zwei Stück oben. Einer weg. Hier sind medizinische Vorräte! Ja, merci für das Smoke. Eine gekillt. Ah, ist nochmal ein. Kann ich. Oh, die sind zwischen euch. Ja, die haben gerevived. Der eine ist durch, Ah. sagst nicht einfach gerevived. Ah, bei mir ist einer drinnen. Oh, mit der Schrotflinte, Achtung. Ah, fuck, ja, ich bin auf der anderen Seite geholt worden. Ja, das sind grusig. Die verdammten Minen, die die da alle legen. Feindlicher Panzer tot. Ich auch. Wo ich gestorben bin, ist einem am Chillen. Wo bei mir eine Leiche ist, gerade einer, der da um die Ecke hängt. Versteckt. Ja, also. Oh, Oh, shit, geil, da ich bin unter der fliegen Map. Leute umeinander. Oh, drop fucking ammo. Chill. Richtiger Typ. Digga. Die mit ihren kleinen Ästchen. Wir müssen uns den holen. Kommt da einer rein, glaub? Ah, doch nicht. Ah, die scheiß Pumpgun, Mann. Richtig miese Runde. Oh. Medic! Schlawinski! 2 Meter! Oh, Schlawinski, guck schon. Du bist unter mir wahrscheinlich. Ah, das ist schon weit. Uiuiui. Oh, das ist für Teammate. So schlimm. Feindlicher Panzer. Wo? Die, D, mitten drin. Ah, einen hab ich gehabt. Nein, ich bin fast in ihn reingefahren. Nein, wieso bin ich bei F gespawnt? Oh, nein. Ah, du blöder Aff. Ah, scheiß Granate. Ja, Level 27 mit der Kackwaffe. Kommt man nicht immer Punkte fürs Reparieren? Komisch. Fahr mal. Alter. Fahr doch weg mit dem scheiß Panzer, du blöde Siech. Aber gerade nur am Sterben, du. Same. Einsatzziel Delta ist wieder neutral. Achtung! Oh, Panzer. Er ist weg. Sprengsatz bereit! Wir rücken zu Einsatzziel Charlie. Oh fuck, da steht ein vor mir, nein! Hoppel. Panzer zerstört. Keine Ahnung wie. Medic. Nice. Okay. Nein! An alle Squads. Schwer gepanzerte Fahrzeuge sind einsatzbereit. Kontakt zu einem feindlichen Panzer. Peilung Süd. Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele übernommen. Verteidigungsstellung am markiertem Einsatzziel benötigt. Oh mein Gott, so veraimt. Digga, keine Chance. Panzer zerstört, nice. Sprengladung bereit! Na, von wo? Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Verstärkt unsere Stellungen. Oh, Alter, wieder Schrotflinte. Achtung, bei mir ist gerade einer mit der Schrotflinte. Luca, einer kommt mit der Schrotflinte genau da. Gang. Wieso sind es zwei? Sehr gut. Zwei Luca, Mann. hol mich hoch! Gegner? Oh nein, ich bin Wo bist du? verblutet. Ja, ich bin gestorben. Hm. Ich bin verblutet. Achtung, feindliche Kräfte greifen Echo an. Nein. Nein! Brauche ein Sunny! Der Koni Trost. Pass auf hinter dir. Aber wieso zündet der die Claymore nie, wenn die legt? Das ist Wahnsinn. Ja, habe ich auch schon gedacht. Das Problem ist bei der Claymore, wenn du drüber rutschst oder geduckt drüber laufst, wird sie nicht aus, also wird sie nicht ausgelöst. Sie wird nur ausgelöst, wenn wirklich aber normal drüber läuft. That's a big problem. Oh, wo laufe ich da an? Nein, müssen wir Raketen werfen. Da wird einfach gemassert, Alter. Brauche ein Sunny! Kräfte halten jetzt mehr Einsatzziele. Ende. Ja, danke. Ich brauche es unbedingt, das D. Was? Ich bin schon lange weg gewesen. Vermon! Danke. Optimistisch gesehen, da unter einem Bus gehen. Ah, der holt mich schon wieder mit der Pumpe über 50 Meter. Fahrzeug zerstört. Ist, wenn jemand drei hat, das Spiel fertig. Ja. Mhm. Das sieht gar nicht so schlecht aus für uns, oder? Jein, wenn wir das DS holen, Ja, eins sind mehr. dann tipptopp. Aber jetzt müssen wir einfach das D halten. Dann ist alles gut. Die gehen mit der RPG holt er mich. Der Frechdachs. Hin. Patrick hinter uns. Schon wieder der Typ mit dieser dummen Pumpgun. Wir dürfen es D nicht verlieren. Luca, ich kann dich nicht nah. Ah doch, jetzt. Zuerst oben runterholen. Oh shit. Jetzt holen sie sich Ja, noch die von anderen. rechts. Ja, Panzer. Ah nein, wir haben es die anderen geholt. Kommen, nehmen wir das C. Nein, nein, nicht verlieren. Ja, ich kann nie in der Nähe spawnen dort. Ja, ich habe auch nicht. Wir müssen D wieder neutralisieren. Sonst. So recht die Runde laufen, um da hinzukommen. Panzer, fahr ins D rein, los! Ja, sehr schön gemacht, Der Panzer. hockt dort am Ecke. Alter, schon wieder Mine. Nein. Nein, knapp gewesen. Trotzdem besser gewesen wie ihr. Du bist recht gut gewesen. Ah, 31:13. Jazz. Killerin. Einfach besser. Ja, das ist lustig, aber ich muss wirklich abstellen. Easy. Mhm. Wo musst du morgen in welche Klasse? Was? In welche Klasse musst du morgen? Zuerst 1B, dann 1. Okay, tschüss. Okay, tschüss. Jo, Ah. bin noch da, gell? Ah. Hat abgehackt. Ja, also, Finde ich gut. ich wünsche. Musst auch. Oben, mach es gut. Ciao, ciao. Euch Ciao, ciao. auch. Ciao, ciao. Tschüss zusammen. Ich mach noch So. eine Runde. Ja, also mindestens. eine. Ei, erst Level 18, das geht ewig. Oh, da sind schon Gegner. Ah, die MP5. Wie kann die es so kassieren gegen die LPK? Schon wieder. Nein, wie kann ich so verschießen? Mein Gott. Mir sind 17 Leute angeschossen. Ja, von hinten, von vorne. Wieso haben die G unter Kontrolle, Gottverdammt? Alter, der scheiß Donnery Johnny mit seiner MP5. Wir greifen Einsatzziel Bravo an. Ich will auch nicht die Kackwaffe auf Level 30 haben, dass ich sie nicht mehr spielen. Hey, so schlecht finde ich es einfach gar nicht. Ja, manchmal merke ich schon noch, dass ein bisschen an Damage fehlt. Dann genau wie Ja. Bestätige Befehl zum Angriff. Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Sichert unsere Verteidigungsstellungen. Sichert unseren Vorsprung bei den gehaltenen Zielen. Dann können wir Boden gewinnen. Alter, der kann doch Kills farmen, ist ja nicht normal. Feindlicher Angriff auf Echo bestätigt. Ich markiere. Oh shit! Ah, der campt unser Spawn ab, oder was? Ja. Ja, nein, überfahren! Aber wie auch? Das Auto ist mega langsam gewesen, weil es schon fast kaputt war, dass es so richtig brennt. Das ist in so eine Zeitlupe über ihn drüber gefahren. Länger aktiv. Einsatzziel Echo wird angegriffen. Hier, frische Munition! Eine Sorge weniger! Setz mich! Wo bist du? Bei welchem Ziel? E. Wir haben gerade nein, alles D. Dann ist auf D. Einsatzziel Delta ist wieder neutral. Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Haltet sie! Hä, wie? Wo ist. Alter. Also, der Winkel muss man mir erklären mit der Schrotflinte. Bro, Sam, du bist neben mir. Oh, 4 Meter ist schon neben mir. Unsere Truppen haben kampfbereite leichte Panzerfahrzeuge. Befehl zur Verteidigung erhalten. Wir kontrollieren jetzt mehr Alter, du elender Camper, du Blöde. Feindlicher Angriff auf Charlie bestätigt. Komm schon! Das ist unser Ziel. Holen wir es uns! Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele genommen. Wir rücken zu Einsatzziel Charlie vor. Einsatzziel Echo ist frei von feindlichen. Ah, der sitzt mit der Pumpgun in der Badewanne. Pass auf, pass auf, pass auf. Sehr schön. Gut, der ist weg. Sehr schön. Könnte ich sein. Einsatzziel Charlie ist jetzt unter unserer Kontrolle. Unsere Truppen halten den Großteil der Ziele und stehen kurz Ah, sind sie bei ihm im oberen Stock am Abendcampen. Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele eingenommen. Die Gegenseite kontrolliert Echo. Achtung! Einsatzziel Charlie wird angegriffen. Unsere Einheiten haben Echo freigekämpft. Die Gegenseite hält mehr Ziele. Wenn das so bleibt, gewinnt sie Boden. Achtung! Delta wird angegriffen. Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Haltet sie. Ah, die sind nicht oben innen, Alter, bei E. Immer noch. Ja, gerade hinter uns nochmal zwei. Alpha Fluchtfit. Hab dir gefolgt, folg gern zurück. Jo, gerne. Willkommen. Wie geht's, wie steht's? Wieso gehst du? Aber wie kann ich mit der RPK gegen eine MP verlieren auf Distanz? Weil MPs overpowered sind. Ziele gesichert. Haltet sie. Wo ist der? Unsere Truppen haben kampfbereite schwere Oh. Medic, komm, Alter, du heißt Medic. Er heißt Medic und lauft über mich drüber. Ich glaub's nicht. Ein Lügner. Ein Lügibub, ja. Oh, Alter, mit der Schrotflinte ein BE. Medic! Ja! Ich hab Munition für euch. Unsere Kräfte greifen Delta an. Digga. Mr. Place, bitte. Mr. Place. Alter. Letzte paar Sekunden bin ich nur noch verreckt. Wir haben Delta freigekämpft. Ihr habt einen Angriffsbefehl erhalten. Wir haben Echo gesichert. Digga, was macht der Panzer? Nein! Ja! Nein! Digga, 4. Ja, Level 50! Die Gegenseite hält den Großteil der Ziele und steht kurz davor, Boden zu gewinnen. Die sind schon wieder in ganz oben im Nero, danke. Fuck off. Stirbt noch einer, Alter. Ah. Wir sehen einen feindlichen Panzer in eurem Gebiet. Ja, natürlich zu zweit. Kann man negativ und so weiter. Wir kontrollieren Einsatzziel Delta nicht mehr. Charlie begonnen. Der Siech mit seiner dummen Feuerschratze. Verbliebene Ziele. Nehmt euch diese Munition. Attackiert das markierte Einsatzziel. Nein, nein, nein. Ah. Oh je, das sieht schlecht aus. Ja. Wir rücken zu Einsatzziel Charlie vor. Brauche Reparatur! Ja. Da kommen 15 Leute. Ja, Waffe ist auf Level 28. Sie müssen einfach D und C halten. Jetzt sind Minen gelegen. Hinter uns war eh gerade ein feindlicher Panzer. Ah, wir verlieren das C und mit D. No, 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 no. Unser Angriff auf Echo läuft. Bin da unten. Hallo. 6 killt auf C. Nice. Ich bin allein. Ah, fuck. Ja, das ist leider verloren. Sad, aber gut. Ja. Also, hey, ich wünsche dir noch einen schönen. Danke dir auch. Ciao, ciao. Ciao, ciao. So, Chat. Wir haben ein paar Sachen freigeschaltet. 41.000 Punkte gemacht. Will natürlich auch lecker schmecken. Und da ist noch freigeschaltet. Gut, wenn irgendwo. So. Dann noch ein bisschen Präsi raus, Chat. Warte mal, noch mal Präsi. Da noch mehr Präsi. Der kostet 25, müsste 15. Ego einsparen. Freischalten. Verursachen Schaden an Luftfahrzeugen mit Flugabwehr. Okay. Besorgt Hiebegleiter. Ja, haben wir alles. Also Chat, ich wünsche eine schöne Nacht. Ciao, ciao.